Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 4 mit dem Manu im Winter mit S1 900 Audi und Porsche. Was? S1 900 im Winter. Deutsch, grüezi! Hallo! Maschallah. Oh Gott. Bollig, ha? Ja, ich hab e bissel Risiko getaked mit my car. Ja, ja, weil der eigentlich gar net so hoch geht. Ich hab en Heckantrieb. Mit Sommerreifen. Oh. Das haben wir schon mal gehabt. Ich erinnere mich gerade an das Mr. Bean Auto, das wo irgendwo der Gegner angeflogen ist, nur nicht auf der Straße. Ja. Alter, ja, schon ist der am Vieri mit seiner S1, das ist. Ja, der Dampf, der S1. Alter, was tust du mit der KI? Nix, warum? Die KI hinter dir spinnt umeinander wie ein kleiner Clown. Kann aber an der Online-Sitzung liegen und wieder. Ja, ja, ja. Like a clowny. Muss mich da jetzt ein wenig vieri schummeln. So, ich hab übrigens Faulix-Auto gemacht. Ein Hoonigan Faulix. Hunifaul? Hoonigan Faulix. Mei Scheiße, Kurven verschätzt. Ich hab's gesehen. Kurven verschätzt. Alter, was hast du für ein Highspeed? Oh, über 300. Ja, die hab ich auch, aber nicht so schnell. Du zeig die scheiß KI. Nein, das ist halt. Ja. Konzentration. Sollte ich sowas, das hat fast kein Gewicht, nicht, das Ding, ey. Ja, das stimmt. Sollte ich eigentlich sagen. Manche, heute ist Samstag. Sonntag. Heute ist Samstag, du Hirsch. Sonntag. Ja, das Video kommt am Sonntag raus, aber wir nehmen am Samstag. Alter, was habt ihr für einen Abzug? Orientieren sie dich an meinem S1 oder was? Ich hab keine Ahnung, aber der ist grad vorbeigeschossen wie eine Raketen. Ah! Ich muss ein wenig mehr Risiko gehen, sonst komm ich nicht vieri. Ein Checkpoint verpasst. Schlecht. Einen Platz braucht man noch, dann hätt mer's gewonnen. Ich krieg keinen mehr. Und ich auch nicht. Die Strecke ist einfach nicht gemacht für mein Auto. Die ist zu kurvenlastig. Ja, hilft eh nicht. Wow. Heute ist Sonntag. Ja. Manuel, erzähl mal, was haben wir denn gestern gegessen? Gestern haben wir lecker mecker Pizza gegessen. Hat der Mando ziemlich selber gemacht und haben wir dann auf dem Grill gemacht. Yes. Ja, war voll lecker. Pizzateig, selbstgemachte Pizza und dann hast du den Pizzastein und dann machst du so Deckel drauf und dann ist voll Knufter. Oh, voll nice, ja. Voll Knufter, ja. Wer's verpasst hat, auf Instagram war ein Beutel davon gewesen. Wirklich? Mhm. Da war doch noch irgendwas in der Instagram-Story. Ja. Ja. Erinnert mich da an was, aber sollte man's, nein, wir spoilern noch gar nichts. Schaut's auf Instagram. No. No. Können wir gar nicht alles sagen. Nein. Ein RS4 hab ich. Ein GT3 RS4. GT3 RS4? Mhm. RS steht für Rennsport. Na, wirklich? So mindblowing hat das Leben von 15 Leuten verändert, glaub ich. Freilich, KI bleibt. Schau dir dein BMW an! Schmeckt noch nicht. Oh, fuck! Das war ein Fehler. Alter, die KI, die macht einen Scheiß. Boah, ich komm nicht vorbei. Da fährt der S1 mit? Ja. Geil. Na, schon gesehen. Und er auch. Ja, die Auswahl war ja riesig. Na, die Auswahl war mehr als genug. Außer vom Dreck. Schnell. Oh, der Porsche schalt schneller wie i. Oh, der Abzug. Was ist das für ein Kombi? Und eine Slow. Oh. Ey! Sorry. Oh. War das Quittung? Ja. Mit keinem. Ja, ja, net. Oh. Alter, was is denn das für e schneebedeckte Straß? Gibt's da keinen Schneeschieber? Ja, Spoiler liegen lassen. Immerhin mit VLX-Werbung. Der liegt da so in der Menge. Oh, VLX. Da muss ich unbedingt mal vorbeischauen. Ja. Oh. Jetzt hab i sauber blosen müssen. Okay. Alter, ich hab das verkehrte Tuning für den Scheiß. Alter, der BMW, der schießt da wie e Raketen. Hättest du mehr Beschleunigung gebraucht? Ich weiß net, was ich braucht hätt. Ich hätt e anneres Auto braucht. Ja, schau dir den gschissenen BMW an. Ja, ich weiß net, ich seh's net, ich kann das net sagen. Ich seh's net, ich kann das net sagen. Ich kann das jetzt net bewerten. Verfickte Kacke! Das macht alles nix. Na, weil's du Erster bist. Boah. Bist du dir geschwitzt, du? Keine Chance, absolut net. Ah, da bin ich wirklich geschwitzt. Die Hörner des Wahnsinns. Oh, das kannst vergessen mit meinem Auto. Was? Es ist nicht gemacht für sowas. Absolut net. Not makes it. Beschleunigung gegen deinen BMW, der hat 10, ich hab 1. Handling hab ich dafür wieder um Welten mehr. Das heißt, auf der kurzen Geraden, die kann noch so kurz sein, schießt der vorbei an mich, dann muss ich noch wieder Kurven wieder überholen. Ah, super. Und jetzt kommt wieder ein Rundkurs. Macht's net besser. Schauen wir mal. Na. Aber egal. Gewungen haben wir's eh schon, oder? Hoonigan VLX. Nein, haben wir noch nicht. Nicht? Nein, das erste haben wir verloren. Wirklich? Dort schau dir dein BMW vor dir an. Der kommt gleich. Ja, bitte. Aua! Oh. Ja, sorry. Ich bin von der KI abgeprallt. Der legt mir Steine im Weg, du. Oder auch genannt KI-Autos. So, jetzt make mer das da. Ja, make it, please. Ich muss sogar wieder langsam Kurven vom Gas geben. Das ist schlecht. So, jetzt Abflug. BMW andrängen, weil sonst halt keine Chance net. Lass mich nicht im Stich, S1, lass mich nicht im Stich. Oh Gott, Scheiße. Oh, ist nochmal gut gegangen. Mei, oh mei, geh halt weg da. Jawohl. Also den dritten, glaub ich, kann ich halten. Am Rest arbeit ich grad. So ins Ziel kommen ist optimal, ist gewungen. Scheiße. Ja. Gehn mer da jetzt. Scheißhauskisten. Nee. Jetzt brauch ich gar net fertig werren. Nee. Das haben wir wohl verloren, du. Na, weil ich das zweite Mal hintereinander den Checkpoint verpasst hab. Tja. Scheiße gelaufen. Hui, Ziel. Ja, mei, alles kann ma net gewinne. Nö, war aber schön gewesen. Nächstes Mal keine Versuche mehr. Warum? Dei Auto. Nächstes Mal wieder getryhardet. Dei Auto, das war der Hammer. Na. Doch. Na, weil ich net die Kurven halten kann. Ja, aber Beschleunigung war's der Raketen. Ja, da hat nix gefehlt. Beschleunigung und Gesamtspeed hat passt. Weißt, jetzt stell dir mei Auto vor, das war für alle Strecken scheiße. Ja, gut. Ha. Naja, nichtsdestotrotz. Haben wir zwar verloren, aber trotzdem schöne Runden. Ja, mein Gott. Ja. Liken, hypen net vergessen. Schaut auf die anderen Projekte vorbei. Vergesst Instagram und Twitch net. Dienstag und Donnerstag gibt's Streams. Also in 2 Tagen für enk. Bis dahin. Arrivederci. Und ciao. Tschüssikowski. Oh, es ist so traurig, wenn da keine Sterne leuchten.